Großhirn, habe soeben das Wort Saufkopf entgegennehmen müssen. Großhirn an Ohr, von wem? Kann nicht sehen, mal Auge fragen. Großhirn an Auge, wer hat da eben Saufkopf gesagt? Auge an Großhirn, der Typ, der uns gegenüber steht. 1,95 groß, breite Schultern und Schlägervisage. Großhirn an alle, fertig machen zum Ärgern. Großhirn an Drüsen, Adrenalinausstoß vorbereiten. Milz an Großhirn, Milz an Großhirn, was ist denn da los bei euch? Ich kriege ja überhaupt nichts mit. Brauchst auch nicht mitzukriegen, halt dich da raus aus dem Punktverkehr. Großhirn an Blutdruck, steigen! Blutdruck an Großhirn, Blutdruck an Großhirn, in Ordnung, gestiegen. Leber an Großhirn, Leber an Großhirn, wo bleibt denn der Alkohol? Ich kriege überhaupt nichts mehr zu tun hier. Großhirn an Faust, Ballen! Milz an Großhirn, soll ich mich aufballen? Schnauze! Großhirn an Faust, ausfahren! Milz an Auge, ich sehe was, was du nicht siehst. Auge an Milz, das glaubst du doch selber nicht, du blinde Nuss. Leber an Großhirn, wo bleibt denn der Alkohol? Also Ruhe zum Donnerwetter, wie soll man sich denn da vernünftig ärgern? Da geht ja alles drügeinander! Alles voll auf mein Kommando! Nee, keine Lust! Noch so eine freche Bemerkung, du fliegst raus, Milzschnauze! Großhirn an Faust, ausfahren und zuschlagen! Faust an Großhirn, ich trau mich nicht. Feigling, Feigling! Kleinhirn an Großhirn, Kleinhirn an Großhirn. Jungs, lasst doch die Aufregung, ihr zieht doch sowieso den Kürzeren. Großhirn an Kleinhirn, vielen Dank für den Tipp. Großhirn an alle, Ärger langsam eindämmen, Adrenalin zu verstoppen und Blutdruck langsam senken. Großhirn an Zunge, zwei Bier bestellen, eins für den Herrn gegenüber und eins für die Leber. Prost!